Oxford ist ja für dein Fach, für Computer Science, seit 8 Jahren die beste Universität der Welt. Bekommen jedes Jahr etwa 10 Deutsche nur dieses Stipendium. Wie hast du das gemacht erstmal? Auf dem Lebenslauf sieht alles immer sehr einfach aus oder geradliniger, als es vielleicht tatsächlich ist. Ja, ich habe einfach mal versucht, so hoch zu zielen, wie es geht. Ja. Ich denke, ich hatte auch ein bisschen Glück, dass es dann geklappt hat. Und du hast mir gesagt, du machst die Anwendung zum Beispiel in Artefaktreduzierung in Ultraschallbildern. Das mache ich, indem ich mit der Kamera von diesem Glas verschiedene Bilder aufnehme aus verschiedenen Winkeln. Kennen die meisten wahrscheinlich auch von ChatGPT, dass da manchmal Antworten kommen, die falsch sind. Und das ist was vor allem in der Medizin, wenn dann wirklich Diagnosen auf dieser KI aufgebaut werden, auf jeden Fall zu vermeiden gilt. Die Chancen stehen relativ gut, dass es die Methode, die ich entwickelt habe, innerhalb der nächsten 5 Jahre dann auch tatsächlich klinische Anwendungen findet. Servus zusammen, wir dürfen heute einen ganz, ganz spannenden Gast bei uns begrüßen. Der Valentin macht nämlich gerade seinen Doktor hier in Computer Science an der University of Oxford. Und er war auch schon früher mal hier über Forschungsaufenthalte, genauso wie an der Stanford University. Da reden wir gleich auf jeden Fall noch überall drüber. Und seine 3 Abschlüsse hat er in Deutschland gemacht, an der Friedrich-Alexander-Universität Erlangen-Nürnberg. Und zwar den Bachelor und Master in Medizintechnik sowie einen zweiten Master in Computational Engineering als Double Degree mit der Università della Svizzera Italiana in der Schweiz. Ich freue mich total auf das Gespräch. Vielen Dank, dass du hier bist, Valentin. Danke für die Einladung. Gerne doch. Lass uns doch mal anfangen mit den Universitäten, wo du warst. Wenn Leute, die ich kenne, ins Ausland gehen, an andere Universitäten, machen die das meistens über so Erasmus, für so ein halbes Jahr Studium. Du hast es aber gemacht als Bachelor-Thesis, als Master-Thesis an der Stanford University oder an der University of Oxford. Warum hast du dich dazu entschieden, das immer als Thesis-Aufenthalt zu machen und nicht so als Erasmus? Hat verschiedene Gründe. Ich denke, mit der größte Grund ist, dass man, wenn man eine Abschlussarbeit an einer Universität macht, dass man mehr oder weniger eine Garantie hat, die Credits oder die ECTS, die man an der anderen Universität macht, angerechnet zu bekommen. Das heißt, wenn es, mir persönlich war das jetzt nicht so wichtig, aber es kann zum Beispiel helfen, wenn man nicht noch ein Semester dranhängen will, dann ist so ein Forschungsaufenthalt relativ praktisch, weil man sich vor allem bei der Masterarbeit, die meistens ziemlich genau ein Semester an Credits hat, die Garantie hat, die vollen Credits anrechnen zu lassen. Bei der Bachelorarbeit war es ähnlich. Zusätzlich kommt natürlich dazu, dass man eine Universität anders kennenlernt, wenn man in der Forschung arbeitet, als wenn man jetzt in Kurse geht. Ich glaube, es wäre spannend gewesen, auch an beiden Universitäten, also zumindest hier in Oxford und an der Stanford University, auch ein paar Kurse zu besuchen, was in meinem Fall jetzt nicht geklappt hat. Aber genau, man kriegt einfach verschiedene Forschungshintergründe, verschiedene Gruppen mit, was mir persönlich sehr gut gefallen hat. Warum hat das nicht geklappt mit den Kursen, die du machen wolltest oder hättest machen wollen? Verschiedene Gründe. Also hier in Oxford hätte ich tatsächlich auch Kurse besuchen können. War mir in dem Fall, dadurch, dass ich sowieso nur 6 Monate hier war, zu viel. Tatsächlich war ich auch für diejenigen, die sich mit dem System hier nicht so gut auskennen, hier gibt es 3 Terms, Michaelis, Hilary und Trinity Term. Ich bin damals im Trinity Term hergekommen, der überwiegend dafür genutzt wird, um Prüfungen zu schreiben. Das heißt, der Term, in dem ich gekommen bin, war auch der Term, in dem die Studierenden in Bachelor- und Masterstudiengängen Prüfungen geschrieben haben. Das heißt, es waren grundsätzlich nicht so viele Kurse angeboten. Ja, wenn euch das Format gefällt und ihr mehr solche Einblicke in die Universität Oxford sehen wollt, dann abonniert doch gerne einfach den Kanal und lasst ein Like da. Wir freuen uns. Das Gleiche auch tatsächlich in Stanford. Das war über die Sommerferien. Deswegen waren da sowieso keine Studierenden da. Zu Stanford vielleicht noch eine kleine Einschränkung. Ich war tatsächlich nicht in Person da. Der Aufenthalt war im Sommer 2020 geplant.
weswegen ich dann leider nicht in Person hin konnte. Eine Woche bevor ich den Termin auf der Botschaft hatte für das Visum, hat die Botschaft geschlossen. Retrospektiv bin ich tatsächlich froh, dass ich gerade so nicht mehr hingekommen bin. Ich denke, die Erfahrung wäre deutlich schlechter gewesen, wenn ich dann dort im Lockdown wäre. Genau, aber deswegen konnte ich tatsächlich leider nicht in Person nach Stanford gehen. Ich habe die Bachelorarbeit online, remote von Deutschland aus geschrieben. Meine Betreuer waren trotzdem noch dort. Aber ja, wie gesagt, ich habe leider wegen Corona Das ist schon extrem nicht heftig. die Uni persönlich kennengelernt, Ja. nur meine Betreuer. Dass du lieber quasi zu Hause blieben wärst, als einfach dort zu sein, ist schon heftig, ne? Die Situation damals. Ja. Aber aus diesen ganzen Thesen, die du dort geschrieben hast, hast du auch, wie ich gesehen habe, Papers gepublished. Wie kam es dazu? Genau, also tatsächlich meine Bachelorarbeit wurde veröffentlicht auf dem Fully 3D Meeting als Paper in der Konferenz. War tatsächlich was Besonderes. Einfach so früh auch schon eine Publikation zu haben, und das gibt der Forschung irgendwie noch so was Handfestes, wenn man dann danach wirklich ein Paper hat, das online veröffentlicht wurde. Ist eine tolle Erfahrung. Es gibt einem auch das Gefühl, dass das, was man macht, tatsächlich irgendwie ein bisschen einen Effekt hat. Genau, vielleicht sollten wir mal kurz erklären, was ist überhaupt etwas zu publishen. Ich glaube, das Gefühl, dass nicht jeder weiß, was es bedeutet, etwas zu publishen. Publishen ist im Endeffekt, wenn man eine These geschrieben hat oder einen Artikel, einen Aufsatz, wie einen Schulaufsatz, und der ist so wichtig oder so neu, dass man ihn in einer Zeitschrift veröffentlichen kann. Oder wie kann man sich das vorstellen? Im Prinzip ja, es hängt tatsächlich auch ein bisschen von den Forschungsfeldern ab. In Computer Science speziell, ich kann jetzt primär über Computer Science reden. Ich denke, in anderen Feldern sind Journal Publications auch noch sehr wichtig. In Computer Science verändern sich die Forschungsfelder so schnell, dass der Review-Prozess von dem meisten Journal, der kann bis zu ein Jahr dauern. Dieser Review-Prozess, der bis zum Jahr dauern kann, der ist häufig zu langsam für Computer Science. Weswegen das Feld langsam Richtung Konferenzpublikation verändert. Das heißt, man hat eine Forschung gemacht, irgendwas, von dem man glaubt, dass es nicht nur relevant für die eigene Forschungsgruppe ist, sondern auch für andere Forschungsgruppen an anderen Universitäten. Dieses Thema, was auch immer das ist, oder die Methode, die man entwickelt hat, die präsentiert man dann in der Regel als Poster oder, je nachdem wie wichtig es ist, auch als Keynote auf der Konferenz. Und im Anschluss an die Konferenz werden die Inhalte, die in den Keynotes besprochen werden und in den Postern präsentiert werden, als eine Sammlung an Papern, die in der Regel bis zu 6 Seiten lang sind, veröffentlicht als sogenannte Proceedings. Genau, das ist zumindest jetzt in meinem Feld AI-Forschung, Computer Science, der Standard, dass man mittlerweile über Konferenzen geht und nicht über Journal Paper. Warum ist das so? Wahrscheinlich, weil die Sachen sich so schnell verändern, dass es vielleicht schon veraltet wäre, wenn man das ein Jahr wartet zu publizieren? Genau, also der Vorteil von Konferenzen ist, dass die Iteration deutlich schneller ist. In der Regel ist die Paper Submission oder die Abstract Submission ein halbes Jahr vor der Konferenz. Dann wird das Paper, das man geschrieben hat, von anderen Experten in dem Feld gereviewt, also quasi korrigiert oder kommentiert. Und dann gibt es keinen längeren Review-Prozess. Also die Kommentare sind dann entweder kleinere Veränderungen oder das Paper wird nicht angenommen und dann resubmittet man in einer anderen Konferenz. Weswegen dann der gesamte Prozess nur ein halbes Jahr lang dauert. Und dann geht man auf die Konferenz, präsentiert es und damit ist es veröffentlicht. Bei Journalen kann es mehrere Iterationen geben, dass dann die Kommentatoren Kommentare zurückschicken, die dann eingearbeitet werden, dann geht es wieder zurück. Und dieser Prozess kann mitunter so lange dauern, dass dann das, was man veröffentlicht hat, gar nicht mehr relevant ist. Ja. Oder nicht mehr Stand der Technik ist. Und du hast gesagt, nur 6 Seiten, weil ich kenne aus der VWL oder aus schreiblastigeren Fächern, dass das teilweise auch 40 Seiten sein können oder 60. Und bei euch Computer Science ist einfach 6 Seiten, ein paar Formeln hingeschrieben oder eine Methode und dann ist das Paper fertig. Ja, genau. Also tatsächlich sind die Page Limits in den Computer Science Konferenzen relativ restriktiv. Sind wirklich nur, also auf jeden Fall unter 10 Seiten, es hängt von der Konferenz ab, 6 bis 8 Seiten. In meinem Fall waren es tatsächlich nur 4. Schränkt dann natürlich ein, inwieweit man in die Tiefe gehen kann der Methode. Ja. Ist tatsächlich auch ein bisschen dem Format geschuldet, dafür sind die Konferenzen da. Wenn jemand wirklich mehr Hintergrundwissen, mehr Details zu den Methoden wissen will, kann die Person auf die Konferenz gehen, die Autorin oder den Autor direkt persönlich fragen. Ist natürlich eine Einschränkung. Es gibt auch Journal in meinem Feld, da sind die Paper auch 10, 20 Seiten lang. Gibt es schon.
aber das sind dann eher wirklich Grundlagenmethoden oder mehr Hintergrund. Tatsächlich zwingt es einen auch als Forschenden, also es ist nicht nur schlecht, es zwingt einen als Forschenden auch, sich auf die eine Methode oder den Kerngedanken der Methode zu fokussieren, den dann zu beschreiben und alles, was auch wichtig zum Replizieren ist, aber nicht unbedingt essentiell, um die Methode zu verstehen, dass man das dann auf die Konferenz verschiebt oder dann in persönlichen Gesprächen klären kann, aber aus dem Paper rausnimmt, was dann auch das Paperlesen sehr effizient macht. Okay. Ich mag es tatsächlich. Ja, extrem spannend. Ja. Vor allem ist es ja auch wahrscheinlich gut, so ein Paper zu publishen mit dem Namen Stanford oder Oxford dahinter. Oder hast du es dann mit anderen Leuten zusammen gepublished oder wie war das genau? Tatsächlich für den Prozess der Publizierung macht es keinen Unterschied. Auch hier spreche ich wieder überwiegend über mein Feld, über Computer Science, Machine Learning. Da sind die Review-Prozesse meistens double-blind. Das heißt, die das Paper reviewen, wissen nicht, von welchen Institutionen die Autoren kommen. Und umgekehrt als Autor weiß man nicht, von welchen Institutionen diejenigen, die das Paper reviewen. Also deswegen double-blind. Also als Autor weiß man nicht, wer es gereviewt hat und als Reviewer weiß man nicht, von welcher Institution die Autoren kommen, um das tatsächlich fairer zu machen und dadurch auch unabhängiger von den Heimatuniversitäten der Autoren. Lass uns mal so ein bisschen über die Gründe reden, warum du dich für Oxford oder Stanford entschieden hast. Ich habe eben mal rausgesucht, zum Beispiel, Oxford ist ja für dein Fach, für Computer Science, seit 8 Jahren anscheinend die beste Universität der Welt. Und Stanford anscheinend laut einem Ranking Top 2 für Engineering. Also du hast ja schon ganz gute Sachen ausgewählt. Hast du das so für dich gemacht, um Sachen zu lernen? Oder hast du das ein bisschen auch für andere gemacht, fürs Ansehen? Was würdest du sagen, sind da so deine Beweggründe gewesen? Da würde ich gerne ein bisschen differenzieren zwischen jetzt Stanford und Oxford. Stanford war tatsächlich, da war ich noch in meinem Bachelorstudium. Mir war nicht richtig bewusst, dass das überhaupt möglich ist. Deswegen ist die Wahl auf die Universität Stanford vor allem auch dadurch gefallen, dass der Betreuer, den ich damals, oder immer wenn man eine Abschlussarbeit, oder zumindest war es an meiner Universität so, an der FAU in Erlangen, braucht man immer noch einen Lehrstuhl an der Heimatuniversität. Im Prinzip kann die Person auch als Zweitbetreuer involviert werden, kann aber auch einfach nur gucken, dass die formellen Rahmenbedingungen der Bachelorarbeit an der Heimatuniversität eingehalten werden. Das heißt, der Betreuer, mit dem ich schon davor zusammengearbeitet hatte, hat selber einen Postdoc an der Universität Stanford gemacht, hatte da sehr gute Kontakte hin. Und ja, ich habe einfach mal versucht, so hoch zu zielen, wie es geht. Ja. Ich denke, ich hatte auch ein bisschen Glück, dass es dann geklappt hat. Das war Stanford. Ich denke, was die Universität Stanford auch besonders macht, ist diese Integration mit der Industrie. Ich denke, da ist das Silicon Valley schon sehr speziell, was natürlich auch mit ein Grund war, aber vor allem was durch die Kontakte zu Professoren. Ich glaube, das ist generell in Academia oder im universitären Umfeld sehr wichtig, dass man relativ früh anfängt oder sich nicht zu fest auf eine Universität legen sollte, sondern auch einfach gucken kann, welche Kontakte haben Professoren, zu denen ich jetzt persönlich schon Kontakt hatte, und dementsprechend dann auch die Richtung wählen. Also hast du gar nicht so wirklich verschiedenste ausprobiert, sondern dich bei dieser einen beworben für die Bachelorarbeit oder wie war das? Hast du da auch? Ja, tatsächlich, genau. Also hat der Professor, den ich an der FAU kannte, mich dorthin vermittelt. Okay. Ich hatte noch andere Universitäten in Betracht gezogen. Er hatte auch Kontakte nach Leeds. Er hatte auch Kontakte ans MIT. Die Forschungsgruppe am MIT hatte keine Kapazitäten, mich als Student aufzunehmen. So bin ich dann in Stanford gelandet. Ja. Scheint ein guter Professor zu sein. Ja, auf jeden Fall sehr gut vernetzt. Ja. Und wie war das dann in Oxford, weil du eben gesagt hast, das ist unterschiedlich für die Genau, Universität Oxford, das war dann beim Master. Da hatte ich quasi schon die Erfahrung gemacht, dass es tatsächlich durchaus realistisch ist, auch an eine Universität mit einem großen Namen zu kommen für eine Abschlussarbeit. Wollte allerdings nicht nochmal in die USA, vor allem, weil ich auch ein bisschen näher an eine Familie und meine Freundin lebt noch in Deutschland. Es war klar, dass es eine Fernbeziehung werden wird. Einfach ein bisschen näher an der Heimat sein und hatte mich deswegen in England umgeschaut. Den Kontakt habe ich tatsächlich über das Forum Studienstiftung bekommen. Ich habe in den Pinwänden des Forum Studienstiftungs nach Leuten, die in meinem Fachgebiet arbeiten, gesucht und dann Kontakt zu jemandem aufgenommen, der mich dann tatsächlich an meine Betreuerin der Masterarbeit, die jetzt mittlerweile auch meine Promotion betreut, vermittelt hat.
Ja, genau. sehr nice. Und es scheint ja so, als hättest du einige solcher Stipendien abgesahnt, habe ich gesehen. Du hast DAAD bekommen, bist gerade Clarendon Scholar. Und Clarendon Scholar sind schon sehr wenige. Ich bekomme jedes Jahr etwa 10 Deutsche nur dieses Stipendium. Von den 600, die hier gerade sind, also schon sehr, sehr gut. Ähm, Wie hast du das gemacht erstmal? Also hast du da irgendwelche Tipps, dass du das alles bekommen hast? Oder? Ja, also das sieht auf dem Lebenslauf sieht alles immer sehr einfach aus oder geradliniger, als es vielleicht tatsächlich ist. Ich wurde für die Studienstiftung, was eben eins der 13 großen Begabtenförderwerke in Deutschland ist, von meiner Schule noch übers Abi vorgeschlagen. Habe damals auch den Bewerbungsprozess durchlaufen, wurde tatsächlich abgelehnt. Man hatte auch eigentlich nicht vor, mich nochmal zu bewerben. Tatsächlich wurde ich dann nach dem zweiten Semester oder dritten Semester, bin ich mir gerade nicht mehr ganz sicher, nochmal erneut vom Prüfungsamt vorgeschlagen fürs Max-Weber-Programm. Das ist von der Studienstiftung quasi durchgeführt. Das ist nochmal so ein bisschen speziell ein extra Programm für alle Studierenden an bayerischen Universitäten. Dadurch, dass der Aufnahmeprozess und der Bewerbungsprozess sehr ähnlich ist, mich auch nochmal von einem Professor für die Studienstiftung vorschlagen lassen und hatte dann tatsächlich das Glück, bei beiden Programmen aufgenommen zu werden. Wie gesagt, manchmal braucht es 2 Anläufe, um dann aufgenommen zu werden, aber ich glaube, ohne die beiden Stipendien, die natürlich auch ein bisschen finanziell unterstützen, aber vor allem die ideelle Förderung, die einem im Leben wirklich weiterhelfen kann, habe ich auf jeden Fall sehr von profitiert. Ja, vielleicht erstmal nochmal zu diesem abgelehnt werden. Ich glaube, das ist gar nicht so selten. Ich persönlich habe genau das Gleiche gehabt. Also ich hatte auch, wurde von der Schule vorgeschlagen, wurde abgelehnt, Ja. aber im Gegensatz zu dir, weil du meinst, du hattest irgendwie keine Lust mehr gehabt, dich zu bewerben, war das für mich halt ein Weltuntergang gefühlt für einen Monat lang. Und ich habe halt irgendwie das ganze Jahr, war ich so motiviert, irgendwas zu machen und da wieder reinzukommen. Habe dann die Professoren selbst gefragt, ob die mich vorschlagen können und dann hat's halt geklappt, weil irgendwie klar war, diese ganzen ideelle Förderung ist halt so cool dort, dass man Sprachkurse bezahlt bekommt, Leute kennenlernt. Ja, warum war das für dich damals Freut so mich. blöd, dich nochmal zu bewerben? Aber wolltest du das nicht? Tatsächlich bin ich einfach davon ausgegangen, dass ich vielleicht einfach nicht da reinpasse. Ich habe, glaube ich, ein bisschen zu früh aufgegeben, tatsächlich. Habe auch gelernt, dass es sich lohnt, nicht aufzugeben und dann eben nochmal einen zweiten Versuch zu starten. Aber ja, wie gesagt, ich hatte das Gefühl, da irgendwie nicht reinzupassen oder ja, dass es einfach Gründe gab, wieso ich abgelehnt wurde und hatte es deswegen tatsächlich nicht nochmal versucht. Mir war tatsächlich auch nicht bewusst, welche Vorteile dieses Stipendium hatte. Okay. Ich glaube, das wurde mir erst im Nachhinein oder als ich schon Teil des Ganzen war und gesehen habe, welche ideelle Förderung mit dem Stipendium kommt. Das wurde mir erst, als ich schon Stipendiat war, bewusst. Ich denke, deswegen hatte ich da jetzt nicht die gleichen oder den gleichen Drive, es direkt nochmal zu versuchen. Und ja, hatte Glück, dass das Prüfungsamt mich nochmal in die richtige Richtung geschubst hat. Ja. Also Fazit für alle Zuschauerinnen und Zuschauer da draußen. Es lohnt sich auf jeden Fall, es immer zu probieren bei diesen ganzen Stipendienwerken, weil es ist relativ random, ob man da angenommen wird oder nicht. Also es kann alles sein. Und alle, die drin sind, wurden auch schon bei allen anderen Sachen ganz oft abgelehnt. Ja, ja, heute seht ihr ja nur Valentin und mich, aber hier in Oxford studieren noch so viele weitere Deutsche, die man theoretisch Fragen stellen könnte. Falls ihr also bestimmte Wünsche habt für Studiengänge oder Fragen, schreibt es einfach unten gerne alles in die Kommentare und wir probieren das einzubringen. Vielleicht sollten wir mal über Ablehnung reden. Du wurdest bei so vielen guten Sachen angenommen. Was waren so für dich die härtesten Rückschläge, wo du mal nicht angenommen worden bist? Tatsächlich, also zumindest die Studienstiftung. Dann hatte ich zuerst versucht, die Bachelorarbeit am MIT zu schreiben, was dann nicht geklappt hat. Die Alternative war mindestens genauso gut. Also ich denke, das ist alles ein Meckern auf sehr hohem Niveau. Aber Ähnliches tatsächlich auch fürs Publizieren. Also habe ich jetzt tatsächlich auch von Kollegen mitbekommen, das Paper, meine Masterarbeit ist tatsächlich noch nicht veröffentlicht. Das steht jetzt gerade in den Startlöchern, da können wir vielleicht nachher nochmal drauf zurückkommen. Ja. Da ist gerade noch ein bisschen, konnte ich nicht publizieren wegen einem potenziellen Patent. Habe es aber tatsächlich auch schon mal versucht, auf einer Konferenz zu veröffentlichen und wurde tatsächlich auch abgelehnt. Habe dann mich nochmal fast ein halbes Jahr hinsetzen müssen. Aber gehört auch dazu. Also ich denke,
Ähnlich bei dem Veröffentlichen hängt es auch davon ab, welche Reviewer man bekommt. Ich denke, ich habe schon noch einige Fehler gemacht in dem, wie ich es evaluiert habe. Also das Feedback, das ich zurückbekommen habe, war zum Glück sehr konstruktiv. Genau, und deswegen versuche ich es jetzt noch ein zweites Mal. Okay, ja. Vielleicht nochmal kurz zum Publizieren. Also man hört schon sehr oft, dass dieses ganze Publizieren sehr, sehr viel Rückschlag bedeutet. Also irgendwie sehr viel Ablehnung. Irgendwie von den 10 Artikeln, die man veröffentlichen möchte, wird vielleicht meistens immer so 1 oder 2 angenommen, wie man das so hört. Oder Ich denk, ganz so harsch ist es nicht, aber die meisten Paper, die veröffentlicht werden, haben schon mal 1, 2 Runden durch Review-Prozesse gedreht. Tatsächlich mit der künstlichen Intelligenz werden oder ist zumindest jetzt meine Erfahrung, dass die Kommentare leider immer weniger konstruktiv werden. Dadurch, dass der Review-Prozess unentgeltlich von den Reviewern erwartet wird. Deswegen die da auch manchmal nicht das größte Interesse daran haben, da viel Zeit und Energie reinzustecken. Aber gelegentlich bekommt man auch wirklich gutes Feedback, das man dann einarbeiten kann. Und ich denke, das gehört einfach dazu zur Forschung, dass man das nicht unbedingt als Rückschlag sehen soll, sondern einfach als konstruktives Feedback. Sich quasi oder die Methode einfach nochmal reflektieren. Wenn man manchmal am Forschen ist, weiß man so viel über die eigene Methode und ist vielleicht auch manchmal ein bisschen zu sehr von der Methode überzeugt, weil das ist, womit man sich im letzten halben Jahr beschäftigt hat, dass es auch nicht schadet, nochmal diesen externen Blick auf die Methode zu bekommen, um die Methode zu reflektieren. Deswegen würde ich das nicht als Rückschlag bezeichnen, sondern eher als wertvolles Feedback. Ja. Du musst jetzt viel von Methode reden, weil wir noch gar nicht eingeführt haben, was du überhaupt so machst. Vielleicht sollten wir mal darüber reden, was dich so fasziniert. Du hast einen Bachelor gemacht und Master in Medizintechnik und dann bist du ein bisschen umgeschwenkt hin zu Computer Science, wie ich das so wahrnehme. Was waren so die Momente, wo du gesagt hast, ich möchte Medizintechnik machen, und was war der zweite Moment, wo du gesagt hast, ich möchte ein bisschen umschwenken zu mehr Computer Science vielleicht? Tatsächlich war mein ursprünglicher Plan, nach dem Abitur Medizin zu studieren. Und das war mein ursprünglicher Plan, war mir aber nicht 100% sicher und wollte tatsächlich auch ein Pausejahr machen. Mich dann dazu entschieden, ein Jahr im Rettungsdienst zu arbeiten, im Rahmen des Bundesfreiwilligendienstes. Habe das Jahr wirklich sehr genossen. Ich denke, da auch wirklich viel über Medizin gelernt. Habe aber auch das Gefühl gehabt, dass für mich oder das, was mich an der Technik fasziniert, ist dieses Forschende, quasi ist genau der gleiche Grund, wieso ich jetzt auch einen PhD mache, quasi das Forschen, zu gucken, was kann ich mit relativ einfachen Mitteln, mit einem Computer, wie kann ich einen Computer dazu nutzen, Sachen zu entwickeln, die es davor nicht gegeben hat. Das hat mir in der Medizin tatsächlich gefehlt. Die Erfahrungen, die ich da gemacht habe, sind von einem Rettungsdienst nicht 1:1 auf den Beruf des Arztes oder der Ärztin zu übertragen. Aber trotzdem hatte ich das Gefühl, dass dieses was Neues bauen mit relativ wenigen Mitteln in der Medizin nicht so einfach ist wie jetzt in der Technik, und habe mich deswegen entschieden, Medizintechnik zu studieren, um trotzdem noch die Anwendung der Medizin, die mich nach wie vor fasziniert, beizubehalten. Genau. Der Bachelor hat wirklich sehr viel Spaß gemacht, weswegen ich dann auch den Master gemacht habe. Ich hatte manchmal aber das Gefühl, dadurch, dass zumindest in Erlangen der Medizintechnik-Master sehr breit aufgestellt ist. Ich hatte Grundlagenvorlesungen zur Informatik, zur Elektrotechnik, zu Materialwissenschaften, quasi so ein Rundumschlag über die technische Fakultät. Der Bachelor war sehr, sehr breit, der Master auch, und da hat mir manchmal ein bisschen die Tiefe gefehlt. Oder ich habe gemerkt, dass ich noch ein bisschen mehr über Efficient Computing, effizientes Computing, Parallel Computing mit Grafikkarten, mit größeren Clustern wissen will und auch ein bisschen mehr in die Statistik einsteigen will, und habe mich deswegen dazu entschieden, noch den zweiten Master in Computation Engineering beziehungsweise Computational Science dazu zu nehmen. Ja, spannend. Das ist im Endeffekt extrem breit, ne? Also ich weiß das gar nicht, was ist überhaupt der deutsche Begriff für Computer Science oder Computational Engineering, weißt du das? Weil ich habe das Gefühl, oftmals denkt man irgendwie an Informatik, aber es ist ja irgendwie nicht so genau Informatik, oder? Oder auch nicht, heißt ja auch Engineering, aber es ist ja auch nicht direkt Maschinenbau. Ja, genau. Also Informatik oder Computer Science, denke ich, beschäftigt sich noch ein bisschen mehr mit der Hardware an sich.
Also da geht es dann auch viel um Betriebssysteme, um Kommunikation zwischen Computern, Datenbanken, so Sachen, die haben mich tatsächlich dann ein bisschen weniger interessiert. Was Computation Engineering davon ein bisschen abgrenzt, ist den Computer mehr als Tool zu nutzen, um wissenschaftliche Probleme zu lösen. Also im Prinzip kann man sich das so vorstellen, dass ich Probleme aus der Physik, aus der Biologie oder relativ unabhängig von der Anwendung nehme, die versuche mathematisch so zu beschreiben, dass ich sie idealerweise numerisch approximieren kann und eine Lösung numerisch dazu finden kann. Und dann versucht die Studierenden in Computation Engineering diese Probleme effizient mit einem Computer, einem oder mehreren Prozessoren zu lösen. Ja. Genau, relativ unabhängig tatsächlich von der Anwendung. Ja, spannend, weil viele Leute denken ja oftmals über so Mathematik oder Informatik, dass es so langweilig oder trocken sei, aber die Anwendung ist ja im Endeffekt das Wichtige. Ne? Und du hast mir gesagt, du machst die Anwendung zum Beispiel in Artefaktreduzierung in Ultraschallbildern, habe ich das richtig verstanden? Vielleicht magst du da mal so ein bisschen erläutern, was das heißt, was das hilft für die Gesellschaft. Ja, genau. Vielleicht erstmal, wieso wir uns das anschauen. Gerne. Also meine Forschungsgruppe an sich schaut sich die Gehirnentwicklung von Föten an. Im ersten Drittel der Schwangerschaft von ungeborenen Kindern. Okay. Also genau. Deswegen auch Ultraschall als Mittel der Wahl, weil das auch die Standard Bildgebungstool ist, um quasi die Gesundheit des Fötus zu evaluieren. Genau, im ersten Drittel der Schwangerschaft ist der Fötus noch zu klein, dass man wirklich viel der Gehirnentwicklung sieht. Im zweiten Drittel ist das, was aktuell auch viel genutzt wird. Da ist der Fötus noch klein genug und die Knochen noch weich genug sozusagen, dass man noch gut mit dem Schall durchkommt. Das, was ich mir jetzt anschaue, ist das letzte Drittel der Schwangerschaft, was tatsächlich von der Gehirnentwicklung das Spannendste ist. Da beginnt das Hirn sich zu falten, quasi eine größere Oberfläche zu bilden und sich quasi genau einfach auf die reale Welt vorzubereiten. Das Problem ist, je älter der Fötus wird, desto dichter wird der Knochen oder der Schädel, desto, wir nennen es kalzifizieren, desto stärker kalzifiziert der Knochen, was das Gehirn natürlich schützt, aber für uns oder für den Ultraschall ein Problem darstellt, da ein Knochen mit einem hohen Calciumanteil den Schall sehr stark reflektiert. Das heißt, je mehr Schall wegreflektiert wird, desto weniger Schall bleibt übrig, um die Strukturen innerhalb des Schädels aufzulösen. Und das ist genau das, was ich mir anschaue. Also ich versuche, die Bildgebung des fötalen Gehirns ins letzte Schwangerschaftsdrittel möglichst nah an die Geburt ran zu pushen, um die Entwicklung des Gehirns, oder man kann das tatsächlich aktuell auch schon machen mit MRT-Bildern. MRTs haben aber den Nachteil, dass sie erstens sehr teuer sind, deswegen nicht in allen Ländern zur Verfügung stehen. Es gibt auch selbst in Industrienationen nur sehr begrenzte MRT-Kapazitäten, weswegen auch Ärzte immer priorisieren müssen. Ja, schaut man sich meistens nur die Fälle an, die irgendwie eine nicht normale Entwicklung gehen. Weswegen es auch keine oder nur sehr eingeschränkt größere Populationsstudien gibt zur Gehirnentwicklung im letzten Drittel. Und genau, deswegen schauen wir uns das mit dem Ultraschall an. Ja, extrem spannend. Was man damit alles machen kann im Endeffekt, ja. Ihr macht das mit maschinellem Lernen wahrscheinlich, deswegen ja Computer Science etc. Was kann man jetzt dadurch machen mit AI etc., was man vorher nicht machen konnte? Was sind da die neuen Erkenntnisse? Tatsächlich, der Bereich, in dem ich arbeite, der bewegt sich so an der Grenze zwischen normalen Optimierungsproblemen, die ich tatsächlich von Computation Engineering her kenne, und Machine Learning. Also im Prinzip, was Machine Learning ja macht, ist, und das macht sehr effizient, deswegen nutzen wir es auch, ein Optimierungsproblem sehr effizient iterativ zu lösen. Im klassischen Machine Learning kann das zum Beispiel sein, wenn ich jetzt versuche, Bilder zu erkennen, dann versuche ich eine Funktion so zu lernen, dass das Ergebnis oder die Ausgabe dieser Funktion möglichst gut das erkennt, was auf dem Bild zu sehen ist. Das ist quasi dieses Optimierungsproblem. Also ich versuche eine Funktion zu finden, die das Bild möglichst gut beschreibt. Das kann ich mathematisch einfach machen und dann mit relativ herkömmlichen Methoden, die tatsächlich auch schon also es ist wirklich einfach nur ein Gradient berechnen. Das sind Methoden, die in den Grundzügen auch schon in der Oberstufe gelehrt werden.
versuche ich das Minimum dieser Optimierungsfunktion zu finden. Für große Machine Learning-Probleme ist die Funktion relativ komplex, aber die Methode dahinter ist genau die gleiche. Und die Methode, die wir nutzen, die heißt Neural Radiance Fields. Die Idee dahinter ist, ein 3D-Objekt, in unserem Fall ist es das Gehirn des Fötuses, ein 3D-Objekt als eine Funktion zu beschreiben. Wie das gemacht wird, es ist ein bisschen leichter, sich vorzustellen, wenn ich jetzt zum Beispiel hier dieses Glas nehme. Ja. Ich habe das Glas, ich versuche das als Funktion darzustellen. Das mache ich, indem ich mit der Kamera von diesem Glas verschiedene Bilder aufnehme aus verschiedenen Winkeln. Sobald ich das habe, kann ich quasi eine Funktion, die einen Punkt im Raum auf eine Farbe mappt. Das ist quasi die Funktion, mit der ich dieses Glas beschreiben will. Und wie ich das quasi trainiere, ist, ich nehme eine virtuelle Kamera, versuche ein Bild zu simulieren, indem ich diese Funktion nutze, die mir einen Punkt im Raum auf eine Farbe mappt, und vergleiche dann, wie gut ist meine Simulation mit dem Bild, das ich aufgenommen habe. Und indem ich den Unterschied messe, kann ich dann Rückschlüsse auf die Funktion, die das Objekt beschreibt, zurückziehen. Der Grund, wieso wir jetzt genau diese Funktion nehmen, ist, in der Medizintechnik ist es häufig, oder die KI in der Medizintechnik ist häufig dadurch limitiert, dass die Ärzte sich wirklich darauf verlassen können, dass das, was die KI sagt, dass das auch einen Ursprung in anatomischen Strukturen oder in irgendwelchen medizinischen Daten hat. Das nennt sich Halluzinieren. Kennen die meisten wahrscheinlich auch von ChatGPT, dass da manchmal Antworten kommen, die falsch sind. Und das ist was vor allem in der Medizin, wenn dann wirklich Diagnosen auf dieser KI aufgebaut werden, auf jeden Fall zu vermeiden gilt. Und deswegen nutzen wir die Methode. Wenn ich jetzt diesen Kopf darstelle, als eine Funktion, basierend auf den verschiedenen Ultraschallschnitten, die ich genommen habe, dann weiß ich, dass die Struktur, die dargestellt wird, dass die auf jeden Fall auf meinen Messungen basiert, weil das Einzige ist, was das Netzwerk gesehen hat. Also ich habe nicht das Problem, dass das Netzwerk Strukturen, die es mal in einem anderen Kind gesehen hat, dann auf mein Kind überträgt, was natürlich zu vermeiden ist. Du hast eben was gesagt mit, es projiziert was auf eine Farbe. Warum muss man das mit einer Farbe vergleichen, das Ergebnis? Also das ist, die Neural Radiance Field wurden ursprünglich für, was wir nennen das natürliche Bilder, also quasi ganz normale Fotos, für Fotos entwickelt oder für ganz normale Objekte. Und das, was ein Foto ausmacht, sind eben vor allem RGB-Values, also rot, grün, blau, Farbwerte. Die sind dreidimensional. Genau, in dem Fall, wenn wir versuchen, die künstliche Szene zu rendern, auch noch die Transparenz. Also ich will nicht, dass jetzt die Luft oder das Nichts zwischen der Kamera und dem Objekt irgendwie eine Farbe darstellt. Ja. Deswegen haben wir diese 4 Parameter, Transparenz, Rot, Grün, Blau. Okay. Im Fall von Ultraschall haben wir das natürlich nicht, da haben wir nur Schwarz-Weiß-Bilder, also quasi von 0 bis 255, wenn man jetzt 8-Bit Schwarz-Weiß-Bilder hat. Genau, hat man dann natürlich ein bisschen einfaches Modell, hat andere Probleme. Okay. Aber theoretisch könnte man auch statt Rot, Grün, Blau irgendwelche anderen Variablen nehmen, oder nicht? Man kann theoretisch jede Variable nehmen, mit der man dann eine Farbe darstellen kann oder mit der man dann ein normales Foto rendern kann. Man kann es auch über Hue Saturation machen. Okay. Und das ist das Hauptding, was du gerade machst. Machst du das hauptsächlich oder machst du auch noch andere Dinge nebenbei? Wie ist das so genau? Muss man sich da fokussieren auf eine Sache? Ja, tatsächlich, es hängt sehr stark vom PhD-Thema ab, das man hat. In meinem Fall ist es so, dass ich zumindest plane, dass meine Methoden sehr stark aufeinander aufbauen. Okay. Also die erste Methode war wirklich eine Proof-of-Concept-Study für Schattenartefaktreduktion. Da haben wir gezeigt, dass man mit den ganz normalen Schwarz-Weiß-Bildern, die man so auch vom Arzt kennt, dass wir da Schattenartefakte effektiv reduzieren können. Die nächste Stufe wird dann sein, nicht nur Schattenartefakte zu reduzieren, sondern auch andere Artefakte, die durch die Brechung des Schalls und die Reflexion des Schalls entstehen, dass ich quasi am Schädel, der eben eine sehr, wenn man nah genug ranzoomt, eine sehr gerade Fläche hat, was dann quasi zur Reflexion führen kann.
dass wir auch versuchen, solche Reflexionen zu vermeiden oder eben vor allem auch Brechungsartefakte. Reverbation Artifacts ist auch noch was wir uns anschauen. Da geht es quasi darum, dass der Schall innerhalb des Schädels mehrfach hin und her reflektiert wird und dadurch quasi mehrere Doppelbilder in verschiedenen Tiefen erzeugt. Und das versuchen wir jetzt im nächsten Projekt zu lösen. Und das letzte Projekt, das ich dann in meiner Promotion plane, da wird es dann um Bewegungsartefakte gehen. Aber es ist alles relativ inkrementell. Also ich habe das eine jetzt schon gezeigt, dass es gut funktioniert, baue dann auf der Methode auf, um einfach verschiedenere Artefakte noch reduzieren zu können. Okay. Und genau, plane dann so mein PhD weiterzumachen. Was sind überhaupt Artefakte, mal kurz? Tut mir leid. Artefakte kann man sich im Prinzip Effekte in Bildern vorstellen, die häufig nicht zu vermeiden sind, weil sie durch die Kamera entstehen oder durch Effekte, die sich nicht vermeiden lassen, wenn ich quasi das Bild von der realen Welt auf irgendein Bildschirm projiziere, die dadurch entstehen. Das sind Sachen, die die Bildqualität reduzieren, aber eben manchmal physikalisch nicht zu vermeiden sind. Das ist das, was wir als Artefakt bezeichnen, quasi. Genau, Strukturen, die die Bildqualität reduzieren, aber eigentlich dort nicht hingehören. Okay. Und wenn man es schafft, diese besser zu erkennen, führt das dazu, dass man als Mediziner bessere Ergebnisse hat und besser Therapien vorschlagen kann zum Beispiel. Genau, also die Idee ist, je besser wir verstehen, woher diese Artefakte kommen, welchen physikalischen Ursprung die haben, und je besser wir diese physikalischen Modelle in unsere neuronalen Netzwerke einbauen können, desto mehr erhoffen wir uns, dass die Rekonstruktion der gemessenen Daten in ein tatsächliches Ultraschallbild, dass das näher an dem ist, was wir tatsächlich messen wollen, indem wir die ganzen physikalischen Prozesse, die die Artefakte erzeugen, simulieren können und dadurch dann auch beeinflussen und quasi vermeiden. Ja, genau. Prima. Und du hast eben gesagt, du bist da kurz vor einem Patent, auch in der Masterthesis noch. Und das hat Implikationen, dass du den nicht publizieren kannst. Wie ist das genau? Was passiert da gerade? Genau, also an sich ist es super spannend, diesen Prozess zu durchlaufen. Vor allem, glaube ich, ist es auch, oder das, was mich vor allem daran begeistert, ist, dass die Methode relativ nah an dem klinischen Anwendung ist. Sonst könnte man es ja auch nicht patentieren. Das heißt, die Chancen stehen relativ gut, dass es die Methode, die ich entwickelt habe, hoffentlich innerhalb der nächsten 5 Jahre dann auch tatsächlich klinische Anwendungen findet. Was natürlich auch das Gefühl, oder was ein Grund ist, wieso ich jetzt auch in der Medizintechnik, in der KI-Forschung bin, weil es wirklich eine relativ konkrete und unmittelbare Anwendung hat. Okay. Der Nachteil dieses Prozesses einer Patentierung ist, dass man natürlich eingeschränkt ist, wie weit man ins Detail gehen kann, wenn man über diese Methode reden will, was vor allem zu Beginn des PhDs ein bisschen schade war, weil ich gern mehr darüber geredet hätte und auch gern mehr auf Konferenzen gegangen wäre. Wenn alles soweit gut läuft, hoffen wir, dass wir jetzt innerhalb der nächsten 4 Wochen den Vorläufer des Patents veröffentlichen können, das heißt Priority Application. Das ist noch kein volles Patent, aber dadurch hat man quasi die Methode als eigene Methode definiert und ab dann kann man auch tatsächlich publizieren und drüber reden. Und das ist jetzt das quasi, was ich ab jetzt noch versuche. Das Paper ist im Prinzip schon fertig, das heißt, sobald das Patent da ist, hoffe ich dann auch, das publizieren zu können. Und was ist genau der Grund für so ein Patent? Habt ihr damit vor, zum Beispiel ein Unternehmen zu gründen und das für euch zu beanspruchen, offensichtlich, weil es eure Idee war? Oder was ist das Ziel davon? Ich denke nicht, dass wir ausgründen werden. Hat verschiedene Gründe. Erstens, in der Medizintechnik ist es relativ schwierig, Produkte auf den Markt zu bringen, weil die Zulassungsverfahren natürlicherweise relativ kompliziert sind und die Hürden oder die Sicherheitsvorkehrungen relativ streng. Das ist vor allem auch der Grund, wieso wir jetzt uns für ein Patent entschieden haben, dass wir quasi die Idee, also man kann keinen Code oder keinen Algorithmus patentieren. Das, was man patentieren kann, ist quasi eine Idee oder eine Methode, weswegen wir jetzt auch nicht unbedingt den Code mit dem Patent verknüpfen werden, sondern eher die Idee.
Und unsere Hoffnung ist, dass sobald wir das Patent haben, dass wir dann auf etablierte Hersteller von Ultraschallgeräten zugehen können, die dann diese Methode in ihre Produkte einbauen können, was uns natürlich den ganzen Overhead erspart, erstmal überhaupt ein Ultraschallgerät zu entwickeln, das dann wofür wir dann den Algorithmus nutzen können. Ja. So ein ganzer Doktor braucht ja extrem viel Zeit. Ne? Bleibt da auch noch Zeit für andere Dinge nebenbei? Ja, hoffentlich. Also ich denke, auf jeden Fall sollte Zeit für andere Dinge bleiben. So eine Promotion ist an sich, hat man sehr viel Freiheiten, auch wie man sich den Alltag gestaltet. Ich versuche es als Job zu sehen, dass ich wirklich am Tag meine 8 Stunden arbeite und mir den Rest des Tages frei halte, um auch abschalten zu können. Genauso wichtig sind mir auch die Wochenenden, dass ich nicht wirklich viel Zeit an Wochenenden am Thema verbringen oder am Promovieren, im Promovieren verbringen. Lässt sich nicht immer so 100% durchziehen. Wenn man dann irgendwie eine Zwischenprüfung hat, dann passt es auch, oder wenn man auf eine Paper-Deadline hinarbeitet. Aber dass ich auf jeden Fall schon versuche, die Arbeit, den PhD von meinem Privatleben zu trennen. Also ich denke, wenn man gutes Zeitmanagement hat, dann klappt es auf jeden Fall, dass man auch Freizeit hat. Ja, okay. Und ist vielleicht im Doktor sogar einfacher als im Master. Was ich so höre von den Masterleuten hier, ist eher so das Gegenteil, dass man in diesem einen Jahr oder in den 2 Jahren so extrem pushen muss, dass die Freizeit ein bisschen zu oft zurückfällt. Im Doktor ist weniger so, höre ich jetzt ein bisschen raus. Auf jeden Fall. Man hat ja auch 3 Jahre Zeit. Ja. Man kann im Prinzip relativ selbst entscheiden, wie man sich den Alltag strukturiert. Und ich glaube, ansonsten wird es auch 3 Jahre lang gar nicht funktionieren. Oder ich denke, tut man sich auf jeden Fall auch viel schwerer damit. Ich versuche es einfach mehr als Arbeit zu sehen, auch wenn ich offiziell noch den Status eines Studenten habe. Aber genau, es ist quasi als Arbeit zu behandeln, dass man 8 Stunden am Tag arbeitet, und das ist auch vollkommen in Ordnung, zumindest jetzt mit meiner Betreuerin. Wird da auf jeden Fall auch nicht mehr erwartet, und ich denke, das gilt auch für die allermeisten anderen Betreuerinnen und Betreuer. Ja. Ich kenne sogar einen, der meint immer, dass er noch weniger arbeiten muss. Der macht irgendwas in Chemie und da müssen Computer durchlaufen. Also man drückt da auf den Knopf und dann muss man ein bisschen warten. An der Zeit kann man nichts machen. Oder die Sachen sind teilweise so schwer, dass man gar nicht 8 Stunden am Tag sich darauf konzentrieren kann. Ne? Also teilweise in der Mathematik, wenn da jemand 5 Stunden lang seinen Grips so anstrengt, dass er gar nicht mehr kann, dann kann er ja nicht mehr und dann muss er ein bisschen Pause machen. Ne? Ja, nee, tatsächlich. Also was ich auch mache, wenn ich an einem Problem hänge, nicht weiterkomme, mein Büro ist direkt gegenüber von einem richtig schönen Park hier in Oxford, dass ich dann einfach für einen Spaziergang eine Viertelstunde gehe. Die besten Ideen hatte ich tatsächlich auch beim Klettern und Fahrradfahren hier. Ja. Dass man dann auf Arbeit nicht weiterkommt, irgendwann auch gerne mal um 5 schon Feierabend macht, weil man irgendwie feststeckt, und dann schwingt man sich noch aufs Fahrrad oder geht ein bisschen an die Wand. Ja. Und denkt trotzdem noch so ein bisschen im Hinterkopf drüber nach, und dann kommen tatsächlich oft die besten Ideen. Ja. Also ja, tatsächlich denke ich, ist es wichtig und tatsächlich auch produktiv, wenn man sich die Pause nimmt, trotzdem drüber nachdenken kann, aber jetzt nicht unbedingt an dem Thema arbeitet und es erzwingt. Ja, ich habe rausgehört, Klettern und Fahrradfahren. Du bist im Oxford University Mountaineering Club, wenn ich das richtig gehört habe. Wie ist das so? Was macht ihr da? Hier sind ja keine Berge jetzt in Oxford, oder? Ja, ist tatsächlich ein Problem. Ich denke, da bin ich auch ein bisschen verwöhnt von meinem Bachelor und Master. Für alle, die jetzt sich mit Klettern nicht so gut auskennen, Erlangen ist direkt neben Frankenjura mit einer der besten Kletterregionen in Deutschland. Das haben wir hier tatsächlich nicht. Die Stadt ist wirklich wunderschön, drumherum eher flach. Und dadurch natürlich auch nicht fürs Klettern aber so gut geeignet. Fürs Fahrradfahren sehr gut, ja. Aber fürs Klettern nicht. Wir versuchen trotzdem, oder tatsächlich machen wir es auch als Mountaineering Society, dass wir zumindest während den Terms, also quasi in Semestern, aber hier gibt es 3, dass wir während den Terms jedes Wochenende eine Exkursion organisieren zu verschiedenen Felsen in der Umgebung, dass wir da einen Tag hinfahren, dort klettern gehen und dann am Abend wieder zurückfahren.
Die meisten Felsen sind aber 2 bis 3 Stunden Autofahrt entfernt. Also es sind dann wirklich auch sehr lange Tage, dass man morgens 2,5 Stunden hinfährt, dann den ganzen Tag bis fast Sonnenuntergang klettert und dann abends nochmal 2,5 Stunden zurückfährt. Sind lange Tage, aber trotzdem, ich finde es, wenn man klettern mag, auf jeden Fall wert. Ja. Und das ist rein intern zum Spaß haben oder gibt es da auch irgendwelche Competitions gegen andere Universitäten? Es gibt Wettbewerbe, man kann auch gegen andere Universitäten antreten. Es gibt natürlich auch die ganz normale Rivalität zu Cambridge. Ja. Nochmal explizit ein Wettbewerb gegen Cambridge. Kann man natürlich auch machen. Es gibt auch eine britische Kletter-League. Einmal im Jahr gibt es eben den Wettbewerb zwischen allen britischen Universitäten. Mache ich persönlich tatsächlich nicht. Also für mich ist es einfach ein Freizeitausgleich. Ja. Aber gibt es natürlich auch in OUMC. Wir haben eine Mannschaft, wir haben unsere eigenen Trikots und organisieren dann auch Ausfahrten zu Wettbewerben. Ja. Ist auch gut, wenn man ein bisschen Freizeit hat, das dann nicht direkt wieder kompetitiv zu machen und das Beste. Ich habe zum Beispiel hier Tischtennis gespielt für die Uni und ich fand es irgendwann auch ein bisschen zu viel, dass man selbst in der Freizeit dann noch gegen andere Universitäten spielen muss und so die ganze Zeit diesen Druck hat, irgendwie zu gewinnen, ja, wo man einfach nur mal runterkommen möchte. Ja, ich glaube, das ist grundsätzlich an der Uni hier oder einerseits macht es die Leute auch spannend, dass sie sich wirklich für Sachen sehr begeistern können. Es herrscht aber natürlich auch ein Druck. Habe ich oft das Gefühl, also ich habe auch bei der Cycling Society mal vorbeigeschaut und ich habe es oft das Gefühl, dass es hier entweder alles oder nichts gibt, dass die Leute dann wirklich 4 Stunden die Woche oder 4-mal die Woche dafür trainieren und dann auf eine Sportart alles geben, was ich persönlich jetzt während meiner Promotion nicht wirklich machen wollen würde. Ja, dieses Wochenende ist ja auch das Boat Race. Hast du irgendwas mit dem Rudern zu tun gehabt, was ja hier so bekannt ist? Ich habe einmal eine Taster-Session mitgemacht. Okay. Ich denke, ich glaube, mir würde es schon noch Spaß machen. Man hat aber nicht unendlich viel Zeit und da ist mir tatsächlich Radfahren und Klettern deutlich wichtiger. Ja. Wahrscheinlich dann aber auch fürs College, oder? In welchem College bist du genau? Ich bin im St. John's College. Das ist auch eins der, sage ich mal, mittelalten Colleges, im 16. Jahrhundert gegründet. Die Taster-Session war im College, genau. Aber Klettern und Radfahren läuft Uni. Okay. Beziehungsweise Radfahren ist tatsächlich komplett privat und Klettern ist dann collegeübergreifend. Ja. Und wie ist es so im College? Magst du es dort? Fühlst du dich wohl? Bist du oft dort im College? Ich war einmal dort, das Essen war sehr günstig, das fand ich prima. Ja, also tatsächlich, der Grund, wieso ich mich für St. John's entschieden habe, war, dass es sehr nah am Department ist, um es dann für Mittagessen nutzen zu können und auch die Abendessen. Abgesehen davon bin ich nicht so wahnsinnig ins College-Leben involviert, was vor allem auch dem geschuldet ist, dass ich meine Masterarbeit schon mal hier geschrieben habe und damals auch keinem College angehört habe. Dann ein halbes Jahr zurück nach Deutschland gegangen bin, nochmal als Research Assistant zurückgekommen bin, also quasi als Nicht-Student, habe dementsprechend auch wieder keinem College angehört und habe mir dann meinen Freundeskreis vor allem übers Klettern aufgebaut, unabhängig von der Universität und vor allem auch unabhängig von meinem College. Das heißt, als ich dann angefangen habe zu promovieren und als ich dann auch ein College-Member war, hatte ich jetzt auch nicht mehr so wirklich den Drang, mich da selbst zu involvieren. Deswegen denke ich, liegt es auch ein Stück weit an mir, dass ich jetzt im College nicht so aktiv bin, aber dafür halt beim Klettern umso mehr. Tatsächlich habe ich auch im Hillary-Term angefangen zu studieren. Also normalerweise fangen alle Studierenden immer im Oktober an. Im Michaelmas-Term. Bei mir war es so, dass ich im Januar angefangen habe, also quasi außerhalb des normalen Zykluses, weswegen ich dann auch tatsächlich eine andere Person hat noch mit mir angefangen, aber wir waren dann nur zu zweit, weswegen ich dann so ein bisschen zwischen den beiden Kohorten war. Okay. Vielleicht als Abschluss, was war die beste Klettererfahrung, die du je hattest? Tatsächlich nicht unbedingt nur Klettern. Die Mountaineering Society ist eben auch Mountaineering. Also wir haben Bouldern, wir haben Klettern, Sports Climbing oder auch Traditional Climbing, Trad Climbing. Was wir aber auch machen, ist tatsächlich klassisches Mountaineering, also mal in die höheren Berge und vor allem auch im Schnee oder auf Gletschern. Ist in der UK natürlich schwierig, da gibt es nicht so höhere Berge.
Was wir tatsächlich trotzdem machen, ist jedes Jahr im Februar, im März fahren wir eine Woche nach Schottland, um dann in den Highlands quasi Wintertraining zu machen. Auch wenn es da jetzt keine Gletscher gibt, die Probleme, die man auf dem Gletscher hat, gibt es auch dann in verschneiten Bergen, in Highlands. Ich glaube, das wäre wirklich eine unglaublich schöne Erfahrung. Wir hatten auch wahnsinnig Glück mit dem Wetter. Aber eine Woche mit Steigeisen, Eisachs und Seilen durch die Berge in schottischen Highlands zu laufen, war schon wirklich einzigartig. Und ich denke, es ist auch was ich wahrscheinlich nicht gemacht hätte, wenn ich nicht hierher gekommen wäre, in schottischen Highlands im Winter mit der Eisachs wandern zu gehen. Ja, sehr schön. Magst du noch irgendwelche letzten Worte sagen? Irgendwas der jüngeren Generation mitgeben? Ja, also tatsächlich, was ich mitgeben kann, ist nicht aufgeben. Auch wenn es mal nicht klappt, gehört einfach dazu. Wird leider nicht genügend drüber gesprochen in sozialen Medien, auch nicht auf LinkedIn. Oder steht meistens dann auch nicht im Lebenslauf. Aber hinter jedem Lebenslauf stecken so Situationen, das gehört einfach dazu. Tatsächlich glaube ich, vor allem jetzt auch meine Erfahrung mit verschiedenen Stipendien und Universitäten mit größeren Namen, ich denke, die meisten Leute die hier sind und die auch im Stipendium sind, die sind schon wirklich, können sich für das, was sie machen, begeistern und sind auch wirklich gut in dem, was sie machen. Es gibt aber wahnsinnig viele Leute, die sich für Sachen begeistern können und in dem, was sie machen, auch wirklich gut sind. Das heißt, es gehört auch immer ein Stück weit Glück dazu, ob man dann bei Stipendien aufgenommen wird oder auch an der Universität hier. Deswegen von Absagen nicht motivieren lassen. Also kann auch einfach sein, dass man Pech gehabt hat. Ja. Und dann es nochmal versuchen, dass man beim nächsten Mal vielleicht nochmal mehr Glück hat. Es ist auch einfach ein Numbers Game. Je öfter man es versucht, desto größer sind die Wahrscheinlichkeiten, dass es klappt. Ja. Alles klar. Vielen Dank, Valentin, dass du hier warst. Vielen Dank, war ein sehr spannendes Gespräch. Sehr schön. Ja, und vielen Dank, dass ihr bis zum Ende dabei geblieben seid. Ja. Damit geht die erste Folge auf dem Kanal auch schon zu Ende. Und erstes Fazit ist, es sind wirklich ein Haufen Dinge, an die man denken muss. Falls ihr also noch offene Fragen an Valentin habt oder irgendwelche anderen Wünsche oder Dinge, die wir im nächsten Video aufgreifen sollen, schreibt es einfach unten alles in die Kommentare. Wir freuen uns total darauf. Ansonsten macht's gut, bis zum nächsten Mal.